glass of wine, Mother? Like you could use one. Don't you make a damn joke about this. Mother, I think you're overreacting. I'm overreacting? You make a move on your brother's fiancée. What are you trying to do? You trying to tear this family apart? It's not going to happen. No, you're right, it's not going to happen, because I'm not going to let it happen. You're going to stop this nonsense here and now, and you are never, never to let your brother find out what happened. Son? Ein Glas Wein, Mutter? Du kannst sicher eins gebrauchen. Verdammt, mach dich nicht lustig über die Sache. Mutter, ich finde, dass du überreagierst. Ach ja, findest du? Du machst dich heimlich an die Verlobte deines Bruders ran. Was denkst du dir dabei? Willst du unsere Familie zerstören? Nein, das wird nicht passieren. Richtig, das wird auch nicht passieren, weil ich es verhindern werde. Du wirst den Unsinn beenden, und zwar auf der Stelle, ist das klar? Und du sorgst dafür, dass dein Bruder niemals von dieser Dummheit erfährt. Das kann ich wirklich nicht versprechen. Das ist keine Bitte, das ist eine Anordnung. Dein Ton gefällt mir nicht. Er ist dein Bruder. Tja, sag das mal Rich, Mutter. Du weißt, wie er mich behandelt hat. Wie er mich bedroht hat. Verstehe, du glaubst, das rechtfertigt, was du tust. Das eine hat doch mit dem anderen nichts zu tun. Ach, denkst du? Ja. Wovon redest du überhaupt? Davon, dass du Rich heimzahlen willst. War das etwa nicht dein Plan? Hast du nicht gehofft, dass er kommt und sieht, wie du Taylor im Arm hältst? Das ist doch lächerlich, Mutter. Tatsächlich? Ja. Was du gesehen hast, hatte nichts mit Rich zu tun, Mutter. Es ging nur um mich. Es ging nur um mich, verstehst du? Um meine Gefühle, die ich für Taylor habe. In Ordnung? Okay? Oh, also du gibst es zu. Du empfindest was für Taylor. Habe ich das nicht gerade gesagt? Seit wann? Ich weiß nicht, seit wann. Schon bevor du sie dazu gebracht hast, die Hochzeit mit deinem Bruder abzusagen? Hast du ihr vielleicht deswegen gesagt, dass Rich versucht hat, Brooks Heirat zu verhindern, weil du sie für dich... Das hatte nicht das Geringste damit zu tun. Ich empfinde erst neuerdings was für sie. Oh, verstehe. Das Ganze ist nur eine flüchtige Verlockung. Und das gibt dir das Recht, deinen Bruder zu betrügen. Flüchtige Verlockung? Wie kommt es, dass meine Gefühle weniger ernst genommen werden als seine? Thorn, er ist mit Taylor verlobt. Sie werden heiraten. Nicht sie, sondern Brooke. Oh, bitte. Aber das willst du ja nicht erkennen. Oder du kannst es nicht erkennen. Du siehst es einfach nicht, weil Rich der perfekte Sohn für dich ist. Und das war er schon immer. Ach, hör auf damit. Und du hör auf, Rich jedes Mal zu verteidigen. Du bist immer auf seiner Seite. Egal, was er tut. Egal, ob er es verdient hat. Ich habe es satt, dass du ihn mir immer vorziehst. Verstehst du? Du willst das alles mir in die Schuhe schieben. Du redest dir ein, dass ich deinen Bruder mehr liebe als dich. Und damit rechtfertigst du dann diesen Betrug an ihm? Rich hat mit meiner Frau geschlafen. Er hat mit Caroline geschlafen, einer Frau, die ich geliebt habe. Also erzähl mir bitte nicht, dass ich ihm Loyalität schulde. Fang gar nicht erst damit an. Mutter, ich finde, dass du überreagierst. Ach ja, findest du? Du machst dich heimlich an die Verlobte deines Bruders ran. Was denkst du dir dabei? Willst du unsere Familie zerstören? Nein, das wird nicht passieren. Richtig, das wird auch nicht passieren, weil ich es verhindern werde. Du wirst den Unsinn beenden, und zwar auf der Stelle, ist das klar? Und du sorgst dafür, dass dein Bruder niemals von dieser Dummheit erfährt. Das kann ich wirklich nicht versprechen. Das ist keine Bitte, das ist eine Anordnung. Dein Ton gefällt mir nicht. Er ist dein Bruder. Tja, sag das mal Rich, Mutter. Du weißt, wie er mich behandelt hat. Wie er mich bedroht hat. Verstehe, du glaubst, das rechtfertigt, was du tust. Das eine hat doch mit dem anderen nichts zu tun. Ach, denkst du? Ja. Wovon redest du überhaupt? Davon, dass du Rich heimzahlen willst. War das etwa nicht dein Plan? Hast du nicht gehofft, dass er kommt und sieht, wie du Taylor im Arm hältst? Das ist doch lächerlich, Mutter. Tatsächlich? Ja. Was du gesehen hast, hatte nichts mit Rich zu tun, Mutter. Es ging nur um mich. Es ging nur um mich. Um meine Gefühle, die ich für Taylor habe. In Ordnung? Okay? Oh, also du gibst es zu. Du empfindest was für Taylor. Habe ich das nicht gerade gesagt? Seit wann? Ich weiß nicht, seit wann. Schon bevor du sie dazu gebracht hast, die Hochzeit mit deinem Bruder abzusagen? Hast du ihr vielleicht deswegen gesagt, dass Rich versucht hat, Brooks Heirat zu verhindern, weil du sie für dich... Das hatte nicht das Geringste damit zu tun. Ich empfinde erst neuerdings was für sie. Oh, verstehe. Das Ganze ist nur eine flüchtige Verlockung. Und das gibt dir das Recht, deinen Bruder zu betrügen? Flüchtige Verlockung? Wie kommt es, dass meine Gefühle weniger ernst genommen werden als seine? Thorn, er ist mit Taylor verlobt. Sie werden heiraten. Nicht sie, sondern Brooke. Oh, bitte. Aber das willst du ja nicht erkennen. Oder du kannst es nicht erkennen. Du siehst es einfach nicht, weil Rich der perfekte Sohn für dich ist. Und das war er schon immer. Ach, hör auf damit. Und du hör auf, Rich jedes Mal zu verteidigen. Du bist immer auf seiner Seite. Egal, was er tut, egal, ob er es verdient hat.
Ich habe es satt, dass sie ihn mir immer vorziehst, verstehst du? Du willst das alles mir in die Schuhe schieben. Du redest dir ein, dass ich deinen Bruder mehr liebe als dich und damit rechtfertigst du dann diesen Betrug an ihm? Rich hat mit meiner Frau geschlafen. Er hat mit Caroline geschlafen, einer Frau, die ich geliebt habe. Also erzähl mir bitte nicht, dass ich ihm Loyalität schulde. Fang gar nicht erst damit an. Sex, das denkst du doch. Und dabei kriegst du eine Gänsehaut. Ich werde dir mal was sagen. Der Sex ist wirklich gut. Wunderbar. Dann hab tollen Sex. Aber lass es dabei bewenden. Noch eine andere Sache ist sehr wichtig, Mutter. Wenn ich abends nach Hause komme, möchte ich mich nicht alleine in mein kaltes Bett legen. Ich weiß, du verstehst das nicht und das erwarte ich auch nicht von dir. Oh, das verstehe ich vielleicht besser, als du denkst. Sei nicht blind, mein Schatz. Jedes Vergnügen hat seinen Preis. Komm mir jetzt um Himmels Willen nicht mit blind. Dir ist noch nicht mal aufgefallen, dass ich in letzter Zeit total zugedröhnt war.